Ich leide an Schlafstörungen. Ich kann nicht unterscheiden, ob ich wach bin oder träume. Hallo und willkommen bei Staying Awake. Willkommen bei Staying Awake. Ich drehe durch. Bist ja ein ganz toller. Vollkommen nutzlos, Stevie. Ich heiße Steven. Ich kann nicht unterscheiden, was Leben und was Traum ist. Ah, danke schön. Ich habe eine Kontaktlinse verloren. Ich hoffe, Sie finden sie. Danke. Ja? Oh mein Gott, du lebst noch? Was ist los mit dir, Mark? Wieso nennst du mich Mark? Das muss schwierig für dich sein. Die Stimmen in deinem Kopf. Halt's Maul! Du trägst Chaos in dir. Akzeptiere das Chaos. Ach wrapping art. Die Stimmen in deinem Kopf! Akzeptiere das Chaos! Abwech mit euch!